Heute zeige ich dir, wie man mit der Zwillingsnadel näht. Die Zwillingsnaht braucht man zum Beispiel zum Säumen von Jersey, zum Beispiel an T-Shirt-Ärmeln. Sie hat vorne 2 parallele Stiche und hinten einen Zickzackstich. Dadurch ist die Naht dehnbar und reißt nicht. Sie ersetzt den Coverlock-Stich zumindest von außen und kann mit der normalen Nähmaschine genäht werden. Du brauchst eine Zwillingsnadel, das ist ein Kolben mit einer Doppelnadel. Diese gibt es in verschiedenen Breiten. Den Standard-Nähfuß, außerdem brauchst du noch ein zweites Garn und einen Garnhalter. Wenn deine Nähmaschine keinen zweiten Garnhalter hat, könntest du das Garn auch über eine Tasse abwickeln. Die Zwillingsnadel wird genauso eingesetzt wie die normale Nadel. Prüfe, ob der Nähfuß breit genug für die Zwillingsnadel ist. Stelle dann die Nadeln auf mittleren Geradstich und auf keinen Fall auf Zierstich, dabei würde die Nadel brechen. Erhöhe die Stichlänge zum Beispiel auf 3,5. Das Einfädeln ist fast genauso wie immer, nur dass man 2 Fäden hat. Diese werden zusammen durch alle Wege durchgeführt und unten bei den Nadeln aufgeteilt, dass jede Nadel ein Garn bekommt. Wenn du nicht weißt, wie das Einfädeln geht, schau in die Bedienungsanleitung deiner Nähmaschine, denn jede Nähmaschine funktioniert ein bisschen anders. Stelle die Fadenspannung hoch und nähe langsam. Teste die Fadenspannung und ändere sie, falls nötig. Hier seht ihr eine gute Fadenspannung, da das schwarze Garn von hinten kaum zu sehen ist. Normalerweise würde ich auf beiden Seiten mit gleichfarbigem Garn nähen. Dann würde es noch besser aussehen. Aber fürs Video ist es so besser erkennbar. Das Schöne an der Stichart ist, dass man die Naht verstecken kann. Dazu bügelst du dir eine Breite, zum Beispiel 2 cm um und nähst dann vorne genau auf der 2 cm Naht. So sollte der Zickzackstich genau auf der Stoffkante liegen, wenn du sauber genäht hast. Gar nicht so schwer, oder? Willst du noch mehr Nähtechniken sehen? Dann klick doch mal hier.